Hi Servus, Dario hier. Im heutigen Video soll es darum gehen, ein Fundament für den Handstand aufzubauen, und dafür schauen wir uns 7 Übungen an. Angefangen ganz klassisch mit dem Liegestütz. Wichtig bei dem Liegestütz, dass wir immer den Handstand im Blick halten. Wir versuchen, so weit wie es geht, in die Scapula-Protraktion zu gehen. Die Schultern bleiben über den Handgelenken. Wenn wir es ein bisschen härter wollen, können wir die Zehen durchstrecken, Bauchspannung, Hinternspannung, und dann versuchen wir die Bewegung aus den Schultern zu starten und wieder raus. Hier versuchen wir uns auf eine Wiederholungszahl von 8 bis 12 sauberen, wichtig, sauberen Wiederholungen. Das heißt, unten ganz zusammen die Scapula, am oberen Punkt komplett raus. Zweite Übung, Hollow Holds. Hier versuchen wir auch einen Handstand zu mimiken. Und zwar fangen wir an auf dem Boden, gerne die Hände über den Kopf, Schultern so weit raus wie es geht, Bauch angespannt und hier abheben. Hier versuchen wir auch auf ca. 30 Sekunden bis 1 Minute uns hochzuarbeiten. Nach und nach auch eine sehr, sehr wichtige Übung. Übung Nummer 3 sind die T und Y Races. T und Y, weil wir unsere Hände einmal wie ein T und einmal wie ein Y formen. Dazu legen wir uns auf den Boden, versuchen unsere Stirn auf den Boden zu platzieren und den Körper unter Spannung bringen und dann die Arme vom Boden abzuheben. Wichtig, dass wir die Bewegung aus der Scapula beginnen. Von der Seite sieht es so aus. Hier Spannung aufbauen, Beine zusammen, Hände in T-Position und hier aus der Scapula die Hände anheben. Y-Race genau gleich, nur wir gehen hier mit den Händen in eine Y-Shape. Auch wieder die Stirn auf dem Boden, Bauchspannung und anheben. Das war Übung Nummer 3. Die nächste Übung, auch sehr wichtig, die Plank. Die meisten kennen sie von euch. Wir versuchen erstmal in der Low Plank zu starten. Von hier aus, wenn wir wollen, können wir auch die Zehen durchstrecken. Dann, ganz wichtig, wir bleiben im Posterior Pelvic Tilt, Bauch angespannt und Scapula-Protraktion. Die einfachere Variante wäre auf den Zehen, bisschen schwieriger, Zehenspitzen durchgestreckt. Das gleiche können wir natürlich auch in der High Plank machen. Hier arbeiten wir uns auf 30 bis 60 Sekunden hoch. Jetzt geht es weiter Richtung Mobilität, und zwar der herabschauende Hund. Hier, anders als im Yoga, wir platzieren erstmal die Hände wieder so wie im Handstand, also schulterbreit, Zeigefinger oder Mittelfinger nach vorne. Von hier aus, anders als im Yoga, versuchen wir die Schultern nicht offen zu lassen, sondern wir versuchen den Abstand zwischen Kopf und Schultern so klein wie es geht zu machen. Und von hier aus, also erst die Schultern raus, dann versuchen wir die Schultern zu öffnen bzw. den Brustkorb Richtung Zehen zu schieben. Wenn man hier keinen Stretch auf den Schultern oder hier im Lat spürt, dann kann man hier den Abstand etwas größer machen, Schultern wieder rausdrücken und dann mit Bauchspannung den Brustkorb Richtung Zehen zu schieben. Übung Nummer 6, kniende Schulterstretches. Und zwar versuchen wir hier die Fingerspitzen auf dem Boden zu platzieren, wieder wie im herabschauenden Hund, die Schultern, soweit es geht, rauszudrücken, Richtung Ohr, und von hier aus mit angespanntem Bauch bleibt die Hüfte über den Knien und wir drücken die Brust Richtung Boden. Gerne könnt ihr zwischen die Hände schauen und immer wieder die Schultern weiter rausdrücken und Brustkorb weiter öffnen, ohne die Bauchspannung zu verlieren. Hier kann man auch noch die Hände flach auf den Boden legen, die Schulterspannung etwas reduzieren und dann auf die rechte Seite weiter stretchen. Hier oder auf die linke Seite. Gerne auch ein bisschen dynamisch, links, rechts und dann wieder in die Mitte. Übung Nummer 7,
Couch Stretch. Wir nehmen jetzt ein Handtuch oder eine Yogamatte, platzieren die ziemlich nah an der Wand. Von hier aus, unter den ganz Beweglichen unter euch, könnt ihr Schienbein an die Wand, nach unten sliden, Knie ganz nah an die Wand. Ich bin leider nicht ganz so beweglich, deswegen gehe ich ein bisschen weiter weg von der Wand mit dem Knie. Stelle mein linkes Bein auf und versuche jetzt hier erstmal meinen Oberkörper aufzurichten. Von hier aus versuche ich meinen Hintern anzuspannen. Ich mache das immer gerne taktil, also das heißt, ich fasse hier meinen Hintern an, versuche hier Spannung reinzubekommen. Und da werdet ihr schon sehr viel, Spannung hier vorne spüren. Und von hier aus, mit angespanntem Hintern, versucht ihr euch langsam mit dem Hintern Richtung Ferse zu arbeiten. Ihr könnt auch hier halten, könnt auch einen Arm über den Kopf bringen und hier noch mehr Spannung auf die ganze vordere Kette bringen. Und hin und wieder könnt ihr euch auch hier nach vorne lehnen und ein bisschen weiter hier und hier rein stretchen. So, zum Schluss noch eine kleine Zusammenfassung. Der Handstand ist ein Zusammenspiel aus Kraft, Mobilität und Technik. Aber um die Technik gescheit trainieren zu können, müsst ihr zuerst Kraft und Mobilität aufbauen. Im besten Fall benutzt ihr dafür diese 7 Übungen. Und falls ihr irgendwelche Fragen habt zu einem dieser Übungen, schreibt es mir gerne in die Kommentare. Falls nicht, lasst gerne ein Like da, vergesst nicht zu abonnieren. Wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dahin, stay balanced. Aua.